Der WD-40 Specialist Motorbike Komplettreiniger dient als Universalreiniger für Lacke, Kunststoffe, Gummi, Aluminium, Chrom, Carbon und auch Bremsbeläge. Spülen Sie zunächst das Motorrad mit Wasser ab. Tragen Sie dann den Komplettreiniger unverdünnt auf und lassen ihn für 3 bis 5 Minuten einwirken. Bearbeiten Sie hartnäckige Rückstände und Schmutz mit einem Lappen oder Schwamm. Die Formel ist vollkommen biologisch abbaubar und besteht aus lösungsmittelfreien Reinigungssubstanzen, die schnell wirken und Straßendreck und Schmutz rasch durchdringen. Waschen Sie schließlich das Motorrad gründlich mit klarem Wasser ab. Der Komplettreiniger hinterlässt ein hervorragendes Finish auf dem gesamten Motorrad. Es ist wichtig, dass Sie das Mittel nicht auf den Oberflächen trocknen lassen. So vermeiden Sie Fleckenbildung und Verfärbungen.